Liebe Damen und Herren, ganz herzlich willkommen zu meinem nächsten Daily Vlog. Heute ist Tag 4, wenn ich mich nicht täusche. Und zwar habe ich schon zum Morgen gegessen, oder wir alle. Ich habe diesmal viel länger geschlafen, bis 10 Uhr irgendwie geschlafen. Und jetzt ist 10:46 Uhr. Und ich muss mir jetzt eben nachher noch parat machen, weil ich kann nicht so gehen. Da muss ich nachher mir etwas anlegen und generell auch meine Haare machen, weil ich jetzt einfach hinten gebunden habe. Auf jeden Fall werden wir heute go Trottinett fahren, aber wir werden mit so Mountain-Trottinettes runterfahren. Diesmal will wieder mal die GoPro mit der Weste wieder mal vorkommen. Das heisst, es werden schön gute Aufnahmen kommen. Und ja, jetzt werde ich mich bereit machen und dann werden wir sehen, was noch passiert. Peace! Ich habe etwas angelegt, und zwar habe ich erst die Latzhose und das T-Shirt angelegt. Bei den Haaren weiss ich noch nicht ganz, was ich will machen. Weil so kann ich sie nicht lassen, weil es einfach beschissen aussieht. So mache ich sie einfach so mit einem hohen Rohrschwanz oder so. Ich weiß noch nicht. Ja, wie gesagt, das ist mein Outfit, das ich heute anhabe. Und I don't know, was ich noch kann sagen kann. Aber machen wir es noch fertig und dann Peace. Wir sind jetzt hier oben und es sieht mega schön aus. Ich bin ganz zum ersten Mal im Sommer hier. Lola ist gerade am Suchen. Und man sieht das Matterhorn leider nicht so fest und ich habe leider meine Kamera nicht dabei, damit ich alles kann. Oh, ich hatte eine zweite Batterie mitnehmen. Scheiße. Aber ich habe eine Powerbank da. Vielleicht hilft das. Also, wir sehen uns dann später. Yay! Ich fahre! Lola ist dort. Und da kommt der Auto gestampft. Ihr seht sie gar nicht. Und ja, wir probieren es mit den Reifen. Ich weiß nicht, ob es wird gehen. Und ja. Peace! Wie Pferdli da, Lola? Hast du Angst? Oh yeah. Kleine Pferdli? Nö. Aber du hast Angst. Also wir gehen jetzt. Tschüss. Was ist aus deinem Leben geworden? Wir werden jetzt nachher mit dem Gotti sein und dann werde ich euch da vorne draufnehmen. Also ich habe extra Wäsche dabei. Und ich mache gerade den Vlog weiter und will so ein Ding. Nicht normal, ich denke nicht. Auf jeden Fall, bis später. Ja, komm! Nonsense. Live fast, die young, bad girls do it well. Live fast, die young, bad girls do it well. Live fast, die young, bad girls do it well. Live fast, die young, bad girls do it well. Live fast, die young, bad girls do it well. Wir hocken jetzt im Restaurant. Ich bin kaputt. Ich glaube, wir alle sind sehr kaputt. Ja, jetzt werden wir etwas trinken. Werden nachher zurückgehen und dann wieder auf die andere Kamera wieder über switcht. Ihr müsst euch jetzt nicht denken, wieso ich jetzt im Badezimmer bin, aber da habe ich einen ruhigen Platz, wo ich kann das Video drehen kann. Und zwar, wir sind schon länger jetzt daheim, haben jetzt als Nacht gegessen. Ich habe jetzt das Video geplant durch. Ich weiß gar nicht, ob es jetzt schon online ist. Wir sind nachher schauen. Und wir werden noch etwas dann noch machen. Ich weiß nicht genau, was noch zum Erzählen. Ich glaube, was der Höhepunkt von dem Video ist einfach gewesen, wegen den Trottinett. Und ja, auf jeden Fall würde ich jetzt vorgehen, schauen wegen dem Video und dann sieht man sich dann, glaub, noch beim letzten Clip. Es ist jetzt 22:51 und wir werden ins Bett gehen. Ich habe das Pyjama hier drunter an. Das heißt mal so ein Bulli und Tränen ausziehen. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Wenn ja, dann gebt sehr gerne einen Daumen nach oben. Abonniert sehr gerne und schaltet unbedingt die Glocke an. Es tut mir sehr leid von dem Vlog von gestern, dabei ist wirklich lost geworden. Und ich hoffe, euch haben auch die GoPro-Aufnahmen gefallen. Dann würde ich sagen, folgt mir auf sozialen Medien und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao!